Super dry, super sexy. Aber was genau nimmst du zu? Ja. Und was genau machen wir jetzt? Jetzt machen wir wieder entweder oder Fragen. Ah, das machen wir jetzt? Ja, das machen wir jetzt. Zum Glück haben wir die Planung. Oh yeah. Das da ist Lexeus. Das da ist Didi. Das da ist Rocca. So, Lex. Da muss ich dich auch noch zensieren. Der Rocca hat irgend so eine App, wo entweder oder Fragen hat. Ja. Wir haben so etwas mal gemacht mit dem Lexi, wo nie rausgekommen ist. Ich kann es immer noch Ah ja, genau. Ja, mit einfach gewissen Themen halt irgendwie machen wir einfach einen nach dem anderen. Okay, jetzt mal. Ja, ich kann einfach hier, weißt, Random. machen. Ja, Ah, random. easy. Wählt Thema aus, er sagt was, wer, Was machen wir? Was? Entweder oder, das ist was wir letztes Mal Ja, gemacht entweder oder. Weißt du, das haben. Einfach ich habe jetzt App, wo die Ah, direkt I understand now. Okay, let's go. Süßes Essen oder salziges Essen? Süßes. Ich ist nicht da. Salz. Salz. Ernsthaft? Nehmen wir Ja, lieber Chips als Gummibärchen. Ja, nicht nur das, ich meine, du kannst nicht nur mit Süßem überleben. Ja, aber auch nicht mit Salz. Ja, aber nur salzig kannst du auch zum Beispiel, du müsstest keinen Zucker haben. Wenn du Weißbrot isst, Was dann hast du automatisch Kohlenhydrate. Das geht nicht. Was hast du lieber morgens? Ein Tellerbrötchen oder ein Schinkenbrötchen oder Ja. so? Schinkenbrötchen. Ja, eben. Ja, nicht, dass ich Schinken esse, aber wenn ich jetzt müsste, müsste ich jetzt das nehmen. Dann würdest du auch lieber salzig machen. Ja. Also rein ernährungstechnisch würde ich schon lieber salzig nehmen. Weil ich eine süße Bulli-Brust oder so. Okay, weißt du jetzt? Abonniert Lexus. Er hat gewonnen. Have a X-Ray Vision, also X-Ray. Röntgenblick. Ja, Röntgenblick. Oder? Have a Laser Vision. X-Ray. Oh. Laser. Laser, aber was ist der Laser? Zum Verletzen? Was willst du schon Ja, machen? warte Aber CDs das ist lesen. Ja. CDs lesen. Ohne Scheiß, ich würde Laser Vision so perfektionieren, dass ich eure CDs so in der Hand spielen könnt. Ohne Scheiß. Aber wer lässt schon CDs? Du musst schon nur ein USB-Stick. Ja, voll im Arsch rein. Das ist egal, aber Röntgenblick. Ich würde Nein. Röntgenblick nehmen. Ich Du würde siehst ja Laser. durch alles durch nachher. Ich hab den Schneidel gesehen, sag. Ja, hallo? Ja, das ist nicht der Röntgenblick, du siehst nur Doch. deine Knochen. Yes, sir. Oh. Aber was willst du mit Laser? Kannst du nicht anfangen? Ja, doch mal, kannst du wenigstens verteidigen. Ja. Wenigstens. Oder kannst du Ja, er gibt dir besser. Fick dich! Ja, kannst du nicht besser abschneiden. Du kannst sagen, was du schaust, und dann schaust du. Weißt du, schaust so, kommst so früher, sagst, ey, was willst du? Wenn du bevor du anfängst, machst du deine X-Ray an, siehst, Messer ist dort und kickst mit den Eiern. Ja. Mit dem Laser kannst du gerade das Loch im Mund Ja, machen. genau. Gut, Und dann holst du es gerade. Ja. Ja. Kannst du die Tür brauchen? Oder weißt du, wenn du irgendeinen Weg willst gehen, weißt du, so Fluglinie. Ist gut. Ja, da, Laser, gewonnen. Ich glaube, den Fall Laser. Leb bis 80, aber bist fett. Oder leb bis 50, aber ein Supermodel. Oh, ja, ich weiß, wie es fett Aber wenn ist. werde ich fett? Was? Aber wenn werde ich fett? Jetzt! Du bist sofort fett. Ja gut, du bist ja schon einer. Das zweite. Was? Also du bist geil, aber bis 50? Ja. Never ever. Ja. Ja, Ich wollte gar nicht lang leben, Mann. Also Moment. Ich bin höchstens. Ist ja nicht mehr lang. Aber Moment. Kurze Frage. 15 Jahre? 15 Jahre, ja. Ja, okay. Aber Moment. Kurze Frage. Egal ob man jetzt fett oder dünn ist, also eben, ist man aber gesund. Nein, das hat ja nicht. Das ist egal. Du musst alles ausklammern. Du bist einfach fett bis 80 oder hübsch bis 50. Ja. Du musst mal alles andere ausklammern. Ja. Das andere ist so wie jetzt, du, wie du gerade jetzt bist. Vielleicht nehme ich jetzt mal an, keine Ahnung. Ah, okay, gut. Ja, nein, dann mache ich 50 dünn. Ja. Sicher nicht, Mann, sind die bescheuert? Ja, du weißt nicht, wie es ist. Du hast keine Ahnung. Du hast keine Ahnung. Ich sage jetzt nicht dazu. Nein, du aber hast ich keine sage Ahnung. hundertprozentig dazu, sicher nicht bis 50 leben und sterben. Ey. Oh, Alter, 50, ey. Zwischen 50 und 80 noch machen. Alter, ey. Schaffen. Thailand. Thailand, alter Sack. Geht, was? Nein. Nein, Ich bin auch seiner Meinung. In die Nähe, Klemm den Schneidel zwischen den Türen vom Auto. Oh! Einmal. Einmal! Oder? Also warte, voll draufschlagen, oder? Ja, du nimmst so einen. Dann kannst du mir... Warte. Oder alle 2 Wochen, jeden Tag 2 Wochen lang kriegt er jemand in die Eier. Ja. Ich lerne. neben der Schneidel. Ja. Ich auch. Autorasch. Also Eine ist aber hart und das ist fertig. Aber jeden Tag 2 Ja, Wochen weißt du, wie lang. heftig ist das, Alter? Hey, Du, du Mann. jeden Tag zwei Dings, Mann. Kick 2 Wochen. Teil ist Ja. total Hey, du schlimmer als stirbst, Mann. Geburt. Ja komm, machen wir es jetzt rasch bei meinem Auto. Ja, dann haben wir es hinter uns. Zwei Tage Geburt lang. 2 Wochen lang, ey. Nein, 2 Wochen lang in der ging, nein. Sheesh. Finde ich interessant, wir können krass auseinander. Wie ein Jedi Master oder ein Elite Saiyan? Saiyan. Saiyan. Easy peasy. Saiyan, oder? Ja. Was, weißt du das andere gewesen? Jedi Jedi. Master. Also Star Wars. Nice. Shit. Saiyan, Jin. Ich bin Jedi, Mann. Nein, ganz klar Saiyajin, Mann. Die Du hast anderen haben gar keine Chance. Die anderen haben ja Stich, nur ne? Null! Mit dem Laserschwert. Ah, ja, das ist ja. Hey, ich ja, ja immer wollen, so die Schamhaare haben. Ich bin verwandelt. Hey, wie will das? Was für Schamhaare? Schon gut, schon gut. Scheiß auf seine Schamhaare, mach weiter. Ich habe nur blonde Schamhaare verstanden. Ja, das hat er auch gesagt. Ja. Du schmeckst wie ein Hund, so gut wie ein Hund. Aha. Oh nein. Also mega stark. Also Geruchssinn hast du. Ja. Okay. Oder du siehst gut wie ein Igel. Wenn Igel. Igel. Also, Englisch gesagt. Ah, ich sehe gut wie ein Igel, ja. Igel zu Adler. Ich habe sie auf Englisch gelesen. Wie ein Adler. Ich weiß es hundertprozentig. Adler. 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 Machst du jetzt nicht vorzustellen? Ja, aber du hast ja nachher, du schmeckst alles so von Aber du siehst halt Ja, den klar. Trail von Ja, aber dem das ist das andere. Das wäre wirklich das Einzige. Also weißt, wenn ich zum Beispiel er würde verloren gehen, dann könnte ich schnell Ja, aber durch du die weißt, Nase. wo er ist und Genau. alles, genau. Ja, das wäre. Aber Eagle Vision wäre Ja, wenn er irgendwie. verloren geht, will ich ihn wieder finden. Bin ich einfach froh. Ja, aber das ist irgendetwas, was du brauchst. Ja, Moment, Moment. Aber weißt du, wenn du das Handy verlierst, dann schmeckt Moment, das Handy. Moment. Jetzt beim Vision, du siehst ja eben nur so weit du eben siehst. Gut, logisch. Jetzt hört sich das voll blöd, aber Ja, weißt du, wenn du ein siehst Gebäude weiter. vor dir Ja, ist, ist kannst du klar. nicht weiter schauen. Ja, ist klar, aber trotzdem. Aber beim Geruchdings könntest du Aber du einfach kannst Du mir das wird Stress. Nein, lass So mal. viele verschiedene Gerüche. Aber du kannst da abschalten, du kannst da ja kontrollieren. Zum Beispiel, du willst jetzt den Rocker nicht Nein, du musst sehen. nur den Geruchssinn, Nein, du bist schon aber- nicht trainiert. Ja, aber du hast den Geruchssinn. Aber du kannst dich ja so trainieren, du schmeckst den Rocker und wenn du näher kommst, schmeckst du ihn ja stärker. Dann kannst du sozusagen von ihm wie weglaufen. Scheiss Regenbogen oder Kotz Regenbogen? Scheiße. Scheiße. Kotzen ist das ein grusiges Gefühl, Mann. Ja. Ja, aber dann ist doch Ja, geil, dann wenn bist du Regenbogen. Nein, ich wollte gar nicht müssen kotzen. Dann scheisse ich lieber. Ja. Du bist kein Alkoholiker, deswegen. Also, was habe ich für Nachteile, wenn ich einen Regenbogen scheisse? Was hast du für Vorteile? Ja. Ich kann Zaubertricks zeigen. Ja, genau. Bling! Alter, nein, übertrieb's. First killed in a group or be the last killed in a group? Ah, schön. So typische Filmsituation. Ja, Willst du entweder alles gerade hinter dir bringen oder willst du erst am Schluss sterben? Also sterben musst du so oder so. Ja. So oder so. Ja, Ja, aber also sterben ich würde Dann als sagen, erstes. Als erstes würde ich auch sagen. Weil ich will nicht zuschauen, wie andere verrecken und alles. ja, nicht, ja, aber es kommt Aber weißt du, drauf an, jetzt ist die Frage. Nein, du Wie? überlebst nicht. Nein, wie? Wie? Ja, das steht Ja, aber weißt du, ich meine, aber Sag mal- meine Entscheidung würde auch noch von dem abhängen. Wenn der sag sagt, mal- tak, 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 Ja, tak, so. so. machen, scheißegal. Ja. Ja. Nein. Deswegen habe ich gesagt, so wie in einer Filmsituation. Aber wenn das irgendwie so mäßig ist, Ja, zum Ja. dann wollte ich dir so schnell wie möglich Ja, das Zeug hinter mir bringen. Beispiel. Die Ja, Saal-Situation würde ich auch sagen. Eben. Aber wenn es einfach nur tam, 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 tam ist, ist es scheißegal. Ja, aber willst du eben zuschauen, wie der... Ja, aber du siehst, du merkst es wahrscheinlich Ja, nicht einmal. ja, Weißt du, du hast so Schiss, dass du stirbst, dass du nicht mal merkst, dass die anderen drei tot sind, Ja. wahrscheinlich. Ja, okay, klar. Aber bei der anderen Situation, bei einer so Situation, dann wollte ich einfach so, weißt du was, okay, du folterst mich, aber ich wollte einfach das Zeug so schnell wie möglich hinter mir haben. Ja, logisch. So, danke fürs Zuschauen. Was schon? Dann komm, machen wir noch einen. Es Machen ist wir noch fertig jetzt. einen. Mach noch einen. Also komm, eine. Du hast, Sonst machen YouTube Revenues. Ja. Wir machen 70 Minuten Video. Also du bist entweder bist nicht erfolgreich in deinem Leben, aber glücklich, oder umgekehrt. Oder umgekehrt. Unglücklich, aber erfolgreich. Jo. Das Problem ist, Normalerweise bist du ja das glücklich, ist wenn's eben läuft. hure, das ist eben hure Ja, aber es kann ja sein, dass, Gegensatz. weißt du, es kann ja sein, dass zum Beispiel so ein à la, ich sag jetzt mal, Steve Jobs hast, Das krank Steve ist, Jobs Job hast, Ja. aber einfach nicht glücklich bist in diesem Umfeld zum Beispiel. Krank muss jetzt nicht unbedingt sein, aber einfach nicht glücklich bist in diesem Umfeld. Das ist ein super Job, der Traumjob, aber einfach die Leute sind Arschlöcher um dich herum und du hast einfach. Mir scheißegal. Ja, eben, Mit Cash ich sag es ja noch. Meine Homie stimmt, dann ist es scheißegal. Ja, nein, du hast keine Nein, ich Homies. sag, ich bin jetzt ganz knallhart. Nein, das ist unhappy. Aha. Unhappy, du bist unglücklich mit allem. Ja. Du hast den besten Job auf der Welt, aber du bist mit allem unglücklich. Deine Mutter schlägt dich, dein Vater schlägt Ja, was auch immer. Deine Und beim Frau anderen ist schlägt dich, einfach deine halt, Kinder schlagen dich. du bist vielleicht ein Penner auf der Straße, aber du bist glücklich. Eben, dann hast du deine Homies. Und deine Freundin oder was auch immer. Aber wenn du ein Penner bist, hast du dich nicht gefreut. Ja. Ja, das ist unabhängig. Aber die Also Frage ist ich jetzt sag, nicht so. ich sag, Oh, ich würde Gespende. lieber Next. finanziell sicher sein. Ja, das ist bei mir, glaube ich, auch so. Ob wär ich auch jetzt glücklich in dem Job bin oder nicht, ist Ich glaube, nach scheiße. 5 Jahren bringt ihr euch selber um. Fuck. Ja, nice. Aber Ja, dann muss aber 50. Ah, dann wären wir 50 ein Supermodel, von dem her scheiße. Ja, genau. Ja. Aber was meinst du, Rock? Rock. Die Frage vergessen. Erfolgreich, Ah, ja. aber unglücklich oder umgekehrt? Ich weiß es nicht. Eigentlich schon lieber glücklich, aber es ist Ja, das ist ein besser guter Erfolg. Gegensatz. Du kannst einfach nur glücklich sein, wenn du auch finanziell Aber ja, das habe ich aber vorher Muss aber gesagt. nicht unbedingt sein. Aber muss nicht Ja, unbedingt warum gibt's so viel Selbstmord unter den Leuten, die erfolgreich sind? Weil, Das weißt kann du nicht wieso? sein. Das ist mit dem Leben nicht handeln. Ja, aber eben, die sind Ja, ja nicht glücklich, Von wie vielen, offensichtlich. weißt du, aber hörst du damals von der Zeitung, heute ist ein Pendler von der Brücke um, das hörst du nicht. Nein. Eben, das meine ich ja. Weil es niemand interessiert. Ja, aber ja, nicht nur das. Die sind Ja, auch- easy. Ich glaube, die Zeit ist eh um.